Das ist halt wirklich super geregelt. Also dieses Klischee kann ich widerlegen. Ich habe so viel Schlimmes gehört, immer durchs Fernsehen. Ja, auf jeden Fall. Und ich glaube, da wird mir jeder zustimmen, wenn er dann einmal in Japan ist oder war. Hello everyone and welcome back to another interview video. In case you are new here, my name is Sarah and this channel focuses mostly on videos about Japan as well as cooking videos. If this sounds interesting to you, don't forget to subscribe for more upcoming videos. As always, this interview was completely spontaneous. Nothing was scripted or researched in advance. So stay kind in the comments and let's get into it. Ja, der gute Matt hier, der war jetzt gerade in Japan im August dieses Jahr und zum allerersten Mal. Wir wollen mal wissen, wie es ihm so gefallen hat. Matt, dein Endresultat schon mal? Also bestimmt ist das ungewöhnlich für die meisten, die nach Japan fliegen, im August dorthin zu gehen. Erstens wegen des Wetters. Also falls ihr denkt, es ist nicht so heiß, wie ihr es euch vorstellt, es ist tatsächlich mega heiß und mega schwül. Ich glaube, das war das größere Problem, das Schwüle, die Luftfeuchtigkeit dort. Und also wenn ihr Sommerfeste mögt und die Hitze euch nicht ausmacht, würde ich euch empfehlen, trotzdem dorthin zu gehen im Sommer. Es ist auf jeden Fall auszuhalten, vor allem in größeren Städten wie Tokio, Kyoto und Osaka hast du da gefühlt in jedem Laden, in jedem Restaurant und in jedem Buszug Klimaanlagen. Deswegen ist es dann doch nicht so schlimm, außer du bist halt die ganze Zeit unterwegs. Also, aber wie man in Japan kennt, hat jeder gefühlt einen Sonnenschirm, also irgendwo wird man sich da schützen können. Frühling wäre natürlich da viel ratsamer oder im Winter, deswegen ja, nur wenn ihr wirklich Sommerfeste sehr mögt. Ja, das war auch so meine Befürchtung, als er erzählt hatte, dass er zum ersten Mal nach Japan geht im August. Da war ich schon so, oh Gott, August, das wird, glaube ich, ein bisschen heiß. Also meine Lieblingsjahreszeit ist immer der Herbst. Ich mag den Herbst sehr. Ich hatte damals eigentlich gehofft, dass wir den roten Ahorn sehen könnten. Aber wir waren ein bisschen zu früh leider dafür. Aber im Herbst gibt es auch eine sogenannte Blüte, die heißt Kinmokusei. Die ist wirklich sehr, sehr zu empfehlen. Der Duft ist wunderschön und die Blüten sind schön orange. Ich kann euch das mal zeigen, wenn wir im Oktober wieder da sind. Ist auch sehr zu empfehlen. Aber Sommer habe ich auch noch nicht erlebt. Wie waren denn die Feste? Also ich war es war kein richtiges Fest, das ist das Gosan Okiribi in Kyoto. Das ist mehr so ein Gottesgedenkfeier an die Toten. Da werden Schriftzeichen, verschiedene, 5 Stück waren das, glaube ich, in den Bergen eingebrannt. Ich glaube, so ein ähnliches Fest gibt es auch in Tokio. Das heißt dann Daimonji, ist es halt nur ein Schriftzeichen, während in Kyoto halt mehrere sind. Und ich glaube, da in Tokio werden aber auch, glaube ich, diese Laternen angezündet auf diesen kleinen Booten, die dann im Fluss fliegen. Ich bin mir nicht sicher, ob es richtig ist, aber ich glaube, es hat was damit zu tun, dass die Seelen der Toten zu den Gräbern zurückfinden, wobei halt auch die Angehörigen dann immer zu den Gräbern gehen und dort halt die Zeit da verbringen. Und das war auf jeden Fall sehr schön. Wir hatten tatsächlich da ein Schriftzeichen Mio, das war nicht so beliebt. War nicht beliebt? Ja, nicht so wie Dai oder Fune, also Schiff. Also Dai ist auf jeden Fall sehr beliebt. Das Ja. ist auch bei dem Daimonji-Fest, das habe ich auch schon richtig. gehört. Also ich glaube, das ist das halt, was die meisten in den Sinn kommt, dieses Schriftzeichen. Ich dachte mir aber, ey, gehe ich mal einem Schriftzeichen, das nicht so bekannt ist. Und es hat sich auch gelohnt, weil erstens du hast mehr Platz, weil Ja, nicht so viele na Leute klar. da sind. Und es war auch sehr angenehm an diesem Tag, weil es auch abends stattfindet. Es ist auch nicht so heiß und es war Vollmond und wolkenklar. Also es war sehr schön. Also jeden zu empfehlen, der wie gesagt die Sommerfeste mitnehmen möchte, würde ich auf jeden Fall nochmal hingehen, einfach nur um dieses Gosan Okiribi nochmal zu erleben. Was sind denn so deine Eindrücke? Gab es Dinge, die dir aufgefallen sind, die irgendwie deutlich unterschiedlich von Deutschland sind in Japan? Ja, auf jeden Fall. Und ich glaube, das wird mir jeder zustimmen, wenn er dann einmal in Japan ist oder war. Das ist die Sauberkeit komplett. Ja. Also ihr seht hier unsere Bank. Ich kann das mal kurz hier erläutern. Also ich glaube, so Graffiti-mäßig ist Deutschland ganz vorne. Das werdet ihr in Japan auch nicht sehen. Also wenn, dann ist es meistens von Touristen gemacht, muss ich sagen. Ja. Kann ich euch auch mal einblenden, was wir da so gesehen haben, wo ich auch noch not amused war, um ehrlich zu sein. Aber ja, hier ist das so Standard. Das gehört zur Wand wie... Ja, eine Tapete? Ja. Genau. Genau, und halt auch die Tatsache, dass du keine Mülleimer dort finden wirst in Japan, außer vielleicht jetzt an Vending-Maschinen oder halt in den Kombini-Stores, wo du halt dein Müll entleeren kannst. Aber sonst auf der Straße wirst du da keine sehen, weil die Japaner halt so erzogen werden, ihren Müll mitzunehmen. Und falls du mal was siehst, ist es höchstwahrscheinlich auch von Touristen. Wobei ich das halt gehört habe, Osaka wird so schlimm sein. Und ja, das ist für die Japaner vielleicht, aber für mich war das halt
halt deutlich schöner als jetzt hier in Düsseldorf. Ja, ich habe auch schon gehört, also Osaka soll angeblich das Frankfurt von Japan sein. Also für euer Verständnis, falls ihr nicht aus Deutschland seid, Frankfurt gilt somit bei uns als die dreckigste Stadt Deutschlands. Und das finde ich schon ein bisschen hart, weil ich muss auch sagen, ich war auch in Osaka dieses Jahr und ich fand es wirklich schön. Also klar, es gab ein bisschen mehr Müll als jetzt in anderen Städten, das muss ich auch sagen. Aber das war immer noch verhältnismäßig sehr wenig zu anderen deutschen Städten. Also da sehe ich hier in Düsseldorf auch deutlich mehr Müll als jetzt in Osaka. Die dreckigste Stadt in Japan ist die sauberste hier in Deutschland, würde ich mal so sagen. Das ist sehr gut zusammengefasst. Ja, traurig, aber wahr. Ich war auch in Tokio und muss da auch sagen, trotz der Menge Menschenmassen hast du da trotzdem eine bessere Ordnung als hier in Deutschland, wo nicht so viele Menschen jetzt ein- und ausgehen, auch an den U-Bahnen, wo das halt klar geregelt ist. Die Leute, die einsteigen, sind rechts und die Leute, die rauskommen, wir können entspannt durch die Mitte gehen und da hält sich einfach jeder dran. Ich glaube, wenn du das hier in Deutschland machen würdest, auch wenn du die Linien da mit Leuchtbuchstaben dahin schreibst, würden die da sich trotzdem keiner dran halten. Ich glaube, das hatte auch, wie gesagt, nur eine Sache mit der Erziehung. Also trotz der Menschenmassen hast du da eine bessere, also geregeltere Ordnung und Organisation als hier in Deutschland, auch mit den Verspätungen. Ich glaube, jeder weiß es, auch hier jeder, der noch nicht in Japan war, weiß es, dass die Züge da super pünktlich sind. Und das kann ich auch hiermit bestätigen, wo ich da war. Die maximalste Verspätung, glaube ich, war 45 Sekunden und da wird sich auch entschuldigt, 3-mal oder 4-mal durch eine Durchsage. Und ich wünschte, da könnte sich die Infrastruktur in Deutschland eine Scheibe abschneiden. Wie weit war denn deine Verspätung heute und wurde sich bei dir entschuldigt? Ja, das passt halt heute perfekt. Heute von Essen nach Düsseldorf, das ist eigentlich eine Strecke von 30 Minuten, wenn alles glatt läuft, hatte ich heute 1 Stunde Verspätung, einfach nur, weil Leute auf dem Gleis waren irgendwo am Flughafen. Das wird auch in Japan besser geregelt. Hier wird vorher erstmal die Strecke abgesperrt, ungefähr 2 Kilometer, bevor da überhaupt was gemacht wird. Während in Japan einfach sofort, falls wirklich Personen auf dem Gleis sein sollten, einfach vom Gleis weggenommen, was halt nicht natürlich ist, dass man zuerst die Leute wegnimmt, bevor man die Strecke absperrt. Das Hauptproblem ist aber natürlich, dass wir in Deutschland leider auch ein sehr niedriges Streckennetz haben. Also in Japan sind die in der Möglichkeit, wenn ein Zug ein Problem hat, dann können die ausweichen, machen eine Weiche auf ein anderes Gleis und dann können die Züge halt ganz normal weiterfahren, auch wenn jetzt einer ein Problem hat. Hier in Deutschland hat man leider nach und nach die Gleise abgeschafft, sodass jetzt der Stau von der Straße, von der Autobahn jetzt auf den Zugverkehr gelegt wurde. Das heißt, wenn einer sich verspätet, stehen dahinter nochmal 8 Züge, die dann auch nicht weiterkommen. Richtig. Und was ich noch sagen wollte, ist, das Personal von JR, sage ich mal jetzt als Beispiel, was bestimmt bekannt ist, sie haben auch deutlich mehr Personal, was auch dazu führt, dass alles schneller vorangeht. Zum Beispiel, jeder kennt das vielleicht aus Videos, diese Leute, die an der Bahn die Leute reinschieben. Das wäre vielleicht auch mal ganz hilfreich hier in Deutschland, anstatt dass immer der Bahnführer hier eine Durchsage macht, bitte treten Sie aus dem Türbereich. Das gibt es halt dort nicht. Da kommen wirklich Mitarbeiter und drücken die Leute da nochmal rein, dass da halt jeder auch irgendwo Platz findet. Wobei ich dieses Problem halt gar nicht feststellen konnte dieses Mal im Sommer jetzt. Da hatte irgendwie jeder immer Platz, weil die besser organisiert sind, wie ich schon heute dir gesagt habe. Ich fand es sehr gut, dass die Sitze alle an der Seite sind, nicht wie bei uns hintereinander, was dazu führt, dass die Leute, die stehen, halt mehr Platz haben und im Stehen passen mehr Leute als im Sitzen. Deswegen würde ich mir wünschen, dass man das auch in Deutschland irgendwie so durchkriegen würde, was leider bestimmt unwahrscheinlich ist. Ich finde auch mit diesen Sitzen, ich mache euch das gerne mal oben ein Foto rein, damit ihr wisst, was wir meinen. Also dadurch ist es halt so, dass deutlich mehr Leute in die Bahn reinpassen und ich finde, das passt auch zu den Japanern, zu der Mentalität. Man möchte niemanden nerven, man möchte niemanden stören und das hat halt auch den Vorteil, dass man jetzt nicht die Person neben sich fragen muss, können Sie vielleicht mal bitte aufstehen, ich muss an der nächsten Haltestelle raus. Ich muss raus! Sondern man kann, ohne zu reden, kann man sich hinsetzen und kann auch wieder aufstehen, wenn man gehen muss. Und jeder kommt immer durch. Vielleicht können wir auch, wo wir gerade bei den Zügen sind, so ein bisschen mit Klischees aufräumen. Du hast ja gerade angesprochen, dass Leute manchmal in so Reels oder so auf Instagram in die Züge so reingepresst werden. Hast du das selber denn mal erlebt? Nein, gar nicht. Also ich weiß jetzt nicht, wie das halt normalerweise ist, weil ich ja zur Obon-Zeit da war, wo die Leute halt zu Hause sind und wie das halt in der Rush-Hour ist. Aber ich glaube auch nach der Obon-Zeit, das war ja am 18. glaube ich vorbei, am 19. habe ich das auch nicht so erlebt. Ich gesagt habe, die Leute sind so erzogen worden, dass sie halt Platz machen, wenn jemand Neues in die Bahn reinkommt, statt stehen zu bleiben, wie wir das hier in Deutschland kennen. Da wird wirklich jeder Platz genutzt im Zug und dadurch hat auch gefühlt jeder Platz. Und die Züge sind
auch wie durch diese Überpünktlichkeit führt dazu, dass die Leute auch auf den nächsten warten, statt sich alle in einen Zug reinquetschen aus der Angst, dass ich da nicht mehr wegkomme. Das ist halt wirklich super geregelt. Also dieses Klischee kann ich widerlegen. Bestimmt gibt es das und bestimmt auch in Shibuya, wo da halt der Verkehr ein bisschen größer ist. Aber persönlich habe ich das tatsächlich nicht erlebt. Auch wenn ich mal einen vollen Zug hatte, habe ich trotzdem immer Platz gehabt und auch bei der Abreise und Hinreise, trotz meiner Koffer in der Hand, hatte ich trotzdem Platz. Ja. Ja, also ich kann euch vielleicht auch dazu mal das Interview mit meinem Vater dazu verlinken. Das habe ich ihn auch gefragt, weil er war so ein bisschen eher klischeebehaftet von Japan am Anfang, wo er auch sagte, also ich habe so viel Schlimmes gehört, immer durchs Fernsehen, dass es so voll wäre in den Zügen und er war auch komplett vom Gegenteil einfach überzeugt. Ich muss sagen, in Tokio hatten wir es einmal erlebt, dass wir in der Rush Hour waren. Das war gegen Feierabend, wo die Leute halt aus den Firmen rauskamen. Da hatte ich so ein bisschen Sorge, weil unsere Bahn war schon so ein bisschen gefüllt und dann sahen wir an der nächsten Haltestelle, wie dort halt schon so 20, 30 Leute angestanden haben in ihren Schlangen und gewartet haben, um einzusteigen. Und dachte ich noch, oh Gott. Und mein Vater mag eigentlich gar nicht gerne so Bahn fahren aus Deutschland. Der ist wirklich ein Autofahrer im Blut. Und ja, ich dachte nur, oh Gott, nein, mein Vater, es wird gleich voll werden. Er wird es hassen. Aber er war positiv überrascht, weil alle haben, ohne miteinander zu reden, ohne zu fluchen, ganz normal Platz gemacht, damit noch mehr Leute reinkommen können. Und der letzte Salaryman, der eingestiegen ist, der hat da so eine tolle Bewegung gemacht. Der hat einfach hier oben so seine Hand hingehalten und dann seinen ganzen Körper einfach nach hinten gedrückt, damit die Leute alle reinpassen und die Türen sich schließen. Aber das klingt jetzt vielleicht ein bisschen brutal, dass er sich nach hinten gedrückt hat und die Leute dadurch ein bisschen komprimiert wurden. Aber das hat er in einer Sanftheit gemacht. Davon hast du nichts gespürt. Da erlebe ich eher, dass man in Deutschland mal eher so einen Rucksack ins Gesicht bekommt, weil sich jemand umdreht, respektlos, oder dass man geschubst wird, weil jemand ganz hektisch aussteigt. Aber ja, da war er sehr positiv auch überrascht davon. Also was ich noch sagen möchte, ich weiß nicht, ob du das gesehen hast, aber ich habe es sowohl in Kyoto als auch in Tokio gesehen, dass wenn Züge zu voll sind, dass der Zug einfach durchfährt, weiterfährt. Ja. Da kommt eine Durchsage, dieser Zug ist voll, deswegen warten sie auf den nächsten, dann fährt der einfach weiter und dann kannst du in den nächsten einsteigen, wo halt Platz ist. Das fand ich auch super. Sollten sie auch in Deutschland machen, auch bei den Bussen, dass der halt einfach weiterfahren kann, damit der nächste halt schneller ankommt und du halt trotzdem nicht zu spät halt da bist, vielleicht 1-2 Minuten. Deswegen, also fand ich schon super geil, wie sie das geregelt haben mit der Infrastruktur bzw. mit den Zügen und Personen. Gab es sonst noch vielleicht irgendwelche Dinge, die dir sehr gefallen haben in Japan? Ja, auf jeden Fall die Tempel und Schreine, wo wir dabei schon Kyoto kurz erwähnt haben, sowohl als auch in Tokio der Asakusa-Schrein, wobei der halt schon ein bisschen voll ist. Der ist ein bisschen Touristen. Genau. Was ich dann aber auch ein bisschen überraschend fand, dass da halt vor dem Asakusa-Schrein so ein Bazar ist sozusagen, wo halt dann wirklich ganz viele Stände sind. Du kannst da halt gefühlt 300 Meter lang gehen, da ist an jedem Seite ein Souvenir oder Essensstand, wo die Leute dich halt dann so rufen, beziehungsweise halt ihre Angebote laut rausschreien, was ich halt dann tatsächlich nicht erwartet hätte in Japan, weil die dann halt eher eigentlich ruhiger sind. Und dann hast du da aber trotzdem halt dieses, kommen Sie mal her, wir haben frische Angebote und so. Das fand ich halt so ein bisschen lustig, wobei das halt auch bestimmt hilfreicher ist, weil die Touristen dann halt direkt angesprochen werden und dadurch halt die Verkaufszahlen bestimmt höher gehen. Ja, ansonsten war ich auch natürlich dort essen in Tokio. Wir hatten eine Tokio-Tour gemacht mit einem Bus und hatten dann auch Sushi gegessen bei einem 4-Sterne-Restaurant, glaube ich sogar. Das war mein erstes Sushi. In Deutschland habe ich tatsächlich noch nie Sushi gegessen, weil ich einfach immer gehört habe, dass der nicht so toll sein soll. Und, du wolltest, dass es direkt die beste Erfahrung ist. Ich wollte keine schlechte Erfahrung direkt machen. Nein, das muss direkt 4 Sterne sein, Leute. Macht keine halben Sachen. Das war auf jeden Fall sehr lecker und ich würde das auch gerne nochmal probieren, obwohl ich eigentlich nicht so der Typ ist, der etwas roh ist. Aber für Sushis würde ich es auf jeden Fall nochmal machen. Und danach hatten wir auch noch einen Besuch beim Skytree. Und wenn ihr denkt, der Eiffelturm ist hoch, ich glaube, der ist nochmal eine ganze Stücke höher als Skytree. Ich glaube, um die 450 Meter. Also auf jeden Fall sehr zu empfehlen. Und danach
Aal mit Reis. Ich glaube, das kennt jeder vielleicht. Oder? Ja, Unagi, das ist wirklich gut. Tatsächlich der Unagi, also der Aal, der in Japan angeboten wird, das ist nicht der gleiche wie hier in Europa. Also man kann hier in Düsseldorf auch sehr viel japanische Restaurants besuchen. Der Aal, der dort serviert wird, hat mir mein Mann erzählt, das ist eigentlich nicht der gleiche Aal, der in Japan halt angeboten wird. Der kommt wohl aus dem Meer, hat er mir erklärt, und der in Japan, der kommt wirklich aus dem Fluss. Also das ist nochmal ein anderer Aal. Ich habe auch eine Freundin, die sagt, nee, mit Aal kannst du mich jagen, das ist mir viel zu ölig. Also das ist bei dem japanischen eigentlich gar nicht der Fall. Der ist wirklich alles andere als ölig, der ist wirklich sehr, sehr, sehr lecker. Das kann ich auch hiermit bezeugen, dass er einfach gar nicht ölig ist. Also das hat wie Fisch geschmeckt, nur halt, dass du noch die Gräten nicht dazu hast. Also nochmal einen positiven Effekt. Also hat auf jeden Fall sehr geschmeckt und ich würde es eigentlich gerne nochmal essen, wenn ich wüsste, wie gut der hier schmeckt ist, weil ich direkt ihn aus Tokio probiert habe und in Deutschland noch gar keinen probiert habe. Du würdest enttäuscht sein, tu es nicht. Das kann sein. Also ich weiß nicht, wie gut die japanischen Restaurants hier sind mit den Zutaten, aber ich denke mal, dass sie nicht den gleichen Aal zur Verfügung haben. Und importieren Aal ist, glaube ich, auch ein bisschen schwierig. Ist bestimmt teuer, nee, Ja. sollte man nicht machen, nee. Und erstes Mal Sushi, also nicht nur erstes Mal Japan, sondern auch erstes Mal Sushi, würdest du es nochmal tun? Ja, auf jeden Fall. Sushi würde ich gerne jeden Tag essen, wenn es derselbe ist wie dort. Das war einfach, ich weiß nicht, also das zergeht auf der Zunge, weil es sehr weich und zart ist. Und ich hatte halt immer dieses Bange, du kriegst irgendeine Salmonellengefahr oder irgend so etwas. Aber die werden da so gut zubereitet, dass du dann das wie Müsli da weghauen kannst. Ja, und der Reis in Japan, der ist einfach super. Ich könnte ja jetzt kann ich die Japaner verstehen, warum die jeden Tag Reis essen. Also der ist super lecker. Das Einzige, was mir aufgefallen ist und das ich auch schon vorher in Deutschland erfahren habe, aber jetzt dadurch nochmal bezeugt bekommen habe, sehr wenig Obst. Erstens, weil es sehr teuer ist, hängt es damit zusammen. Und zweitens, weil in Japan wird nur gutes Obst verkauft. Nicht wie hier einfach mal eine Melone, die vielleicht nach nichts schmeckt oder eine Erdbeere. Wenn du da Obst kaufst, dann schmeckt es auch wie Obst. Ja, das ist mir auch sehr aufgefallen. Ich muss sagen, seit wir in Japan Obst gegessen haben, schmeckt mir das deutsche Obst gar nicht mehr. Es gibt verschiedene Gründe dafür, warum das in Japan tatsächlich so gut schmeckt. Vielleicht wusstest du das auch noch nicht. Ich erkläre einfach mal so ein bisschen. Also zum einen ist es so, dass Japan ja eine Insel ist, die sehr viel mit Vulkanen zu tun hat. Deswegen gibt es sehr, sehr viele Berge. Und wo es natürlich viele Berge gibt, da kann man nicht so gut anbauen. Ne? Wir haben ja viel flaches Land hier in Deutschland. Und da, wo halt Berge sind, da ist das nicht so einfach, Obst anzubauen. Also zum einen ist wenig Platz da, um das Obst anzubauen. Und zum anderen, wie du schon gesagt hast, die Qualität ist halt extrem hoch. Also da achten die sehr drauf, weil Obst wird halt auch gerne als ein besonderes Geschenk zum Beispiel verschenkt. Es gibt zum Beispiel Melonen, kannst du kaufen. Das sind so Netzmelonen. Da kann eine Melone von irgendwie 100 bis Tausende Euro kosten. Da wird teilweise dann an der Pflanze alle anderen Melonen abgemacht, damit nur diese eine Melone den vollen Geschmack entfaltet. Und die schenkt man dann zu besonderen Anlässen, zum Beispiel zu einer Hochzeit oder einer bestandenen Prüfung meinetwegen. Und da hat Obst einfach diesen sehr hohen Stellenwert, dass das was Besonderes ist und das wird halt auch eher statt Nachtisch gegessen. Was ich tatsächlich sehr positiv finde, dass man statt zum Schokopudding nach dem Essen eher zu einem schönen Stück Obst greift. Das ist einmal viel gesünder und man wertschätzt halt auch dieses Obst viel mehr, wenn es halt diesen starken, tollen Geschmack hat. Das wusste ich auch nicht, also den Zusammenhang, warum es so wenig gibt, das wusste ich auch nicht, war interessant, aber jetzt kann ich es nachvollziehen. Also wirklich, Japan besteht, glaube ich, knapp 80% nur aus Bergen, was auch sehr schön ist. Die Landschaft sieht dann natürlich mega aus. Natürlich Nachteile durch die Erdbeben, aber das lassen wir mal außen vor. Ich glaube, das weiß jeder. Aber wo wir gerade bei Desserts sind, nicht nur im Obstbereich, also die Japaner, die lieben Süßes. Und die geben sich auch mega Mühe mit den Desserts. Also das sieht aus wie ein kleines Kunstwerk, wenn du da ein Dessert bestellst. Sei es auch nur das kleinste Eis, was hier vielleicht bei dir hier im Restaurant hingeklatscht wird. Dort wird es einfach super süß zubereitet mit kleinen Keksen, die halt noch irgendwelche Motiven haben und dann noch vielleicht so kleine Blätter so drauf. Dabei ist es eigentlich nur eine Eiskugel oder ein Pudding, aber die geben sich da halt so viel Mühe, dass du da halt wirklich nicht reinlöffeln möchtest, um das einfach nicht zu zerstören. Also auch in den Bereich Dessert sind die auf jeden Fall sehr weit und sehr lecker. Genau, also in Japan wird irgendwie so generell alles perfektioniert. Zum Beispiel gibt es in Japan auch eine deutsche Süßigkeit, die dort sehr beliebt ist, und zwar der Baumkuchen. Vielleicht kennt ihr Baumkuchen, den gibt es hier bei uns meistens eher zur Weihnachtszeit so zu kaufen.
Ich muss sagen, mir schmeckt der japanische Baumkuchen viel besser als der deutsche. Also, die haben das irgendwie geschafft, dass das so saftig ist und so butterweich, wo ich dann wieder empfinde, dass der deutsche eher ein bisschen zu trocken ist teilweise. Und es gibt da auch immer sehr viele Geschmacksrichtungen. Also, du kannst Baumkuchen mit Matcha-Geschmack, mit Schokolade, mit Erdbeer. Da gibt es die krassesten Variationen. Überall zu kaufen, meistens auch so an Bahnhöfen. Vielleicht hast du auch solche Shops manchmal gesehen, ich weiß es nicht. Ja, habe ich auch gesehen. Also wie du schon sagtest, hier in der Variation, also mit dem Geschmack sind die auf jeden Fall viel breiter als wir. Hier hast du halt meistens entweder weiße Schokolade oder halt mit Nüssen oder ohne Nüssen. Während du da halt wirklich die verschiedensten Arten von etwas hast. Nicht nur das weiße und schwarze Schokolade, braune Schokolade. Und das hast, wie schon gesagt, auch in den Kombinis zum Beispiel. Hast du das auch, diese breite Auswahl und auch an den Bahnhofshops und wo wir gerade bei Kombinis sind. Ich habe mir eigentlich vorgenommen, nicht so oft in den Kombinis zu gehen, weil ich gehört habe, dass die Supermärkte dort viel besser oder beziehungsweise günstiger zumindest sind. günstiger. Also du kriegst auch da manchmal diese To-Go-Sachen, dass du halt auch sagen kannst, okay, ich hole mir da was Schnelles zum Mittagessen, gibt's auch. Aber die Supermärkte haben meistens nicht so lange abends offen. Genau. Also manche machen schon um 6 Uhr abends zu und diese Kombinis, die sind halt meistens wirklich, also fast 24 Stunden offen. Und auch sonntags, ne, nicht wie in Deutschland. Sonntags ist hier komplett Totentanz, also hier hat nichts offen. In Japan kannst du sagen, sonntags irgendwie um 22 Uhr, Mist, die Eier sind alle, ich gehe mal zum Kombini rüber. Das ist halt tatsächlich so und die Supermärkte sind auch ein bisschen versteckt, finde ich. Also da muss man wirklich gezielt danach suchen, während die Kombinis halt so herausstechen, sei es 7-Eleven, Family Mart oder Lawson. Die siehst du halt einfach überall. Du kannst halt keine 200 Meter gehen ohne einen 7-Eleven oder ähnliches. Und das finde ich auch mega praktisch. Also ich war wirklich jeden Tag dort. Und einfach die Tatsache, dass du dir halt auch warmes Essen einfach so mitnehmen kannst, sei es auf dem Hotel oder unterwegs, die machen dir das halt warm. Und du wirst auch immer gefragt, das finde ich auch mega cool. Und du hast halt alles andere auch noch dort, sei es ein kleiner Snack für zwischendurch oder was zu trinken. Und da kommen wir auch, wenn wir schon beim Trinken sind, du hast da gefühlt noch mehr als Kombinis die Vending Machines, die einfach, ich wünschte, es wäre in Deutschland auch so. Also die sind erstens mega günstig und zweitens zur Sommerzeit, du brauchst das einfach. Ich bin gefühlt an jedem zweiten stehen geblieben, einfach nur wegen der Hitze, um einfach mal was zu trinken, zu kaufen. Und du hast da auch, wie ich schon vorhin gesagt habe, verschiedene Geschmäcker, nicht nur Wasser und Cola. Da hast du einfach alles, von pinke Pfirsich bis Eistee, Gerste. Oder die trinken da sehr viel mit. Ja, Mugicha, das Gerstentee, ist genau Gerstentee. Gerstentee. Wobei ich tatsächlich den Geschmack nicht so schön finde, nicht so toll finde. Da habe ich eher zu den pinken Pfirsich gegriffen oder andere. Also wer es mag, natürlich bestimmt mega erfrischend, Gerstentee. Ich brauchte da tatsächlich doch eher was Obst oder was anderes. Du bist eher den süßen Geschmack aus Genau, Deutschland bei richtig. Getränken gewöhnt, ja. Ja, tatsächlich. Vielleicht ändert sich das nochmal bei der zweiten Reise. Ich werde definitiv nochmal hinfahren, einfach nochmal, um eine andere Jahreszeit zu erleben. Also auch hier sind die wieder einen Schritt voraus, was mit den Supermärkte und der Verkaufsqualität und Verkaufsangebot angeht. Jetzt, wo du ein Kombini-Meister bist, was würdest du denn empfehlen? Natürlich sind Geschmäcker verschieden, aber ich habe mir gerne die Gyudon gekauft. Das ist halt Reis mit Beef oder auch Tamagoyaki. Also ich liebe Tamagoyaki. Ich hätte nicht gedacht, dass die so gut schmecken, aber ich habe mir das jeden Tag geholt. Und auch Melonenbrot. Ja, Melonpan ist auch sehr lecker. Also nicht irritieren lassen vom Namen, da ist keine Melone drin. Das heißt einfach nur so, weil dieses Muster, was sie außen reinschneiden in den Teig, das sieht aus wie so ein Netz von einer Melone, also von diesen teuren Melonen, was ich vorhin erzählt habe. Die sind halt, vielleicht hast du es bemerkt, also außen haben die einen anderen Teig als innen drin. Genau. Das liegt daran, dass die außen einen Mürbteig benutzen, also quasi Keksteig, und innen drin ist ein Hefeteig. Das heißt, du hast 2 verschiedene Teigsorten in diesen Brötchen. Ich habe die selber mal gemacht, deswegen weiß ich das. Ich weiß nicht, ob es bei dir auch so war, dass es auch so ein bisschen cremig drin ist. Genau, die gibt es auch teilweise mit Füllung. Die sind manchmal dann so mit Sahne gefüllt und vielleicht auch noch mit Melonencreme tatsächlich. Gibt es auch welche oder verschiedenen anderen Sachen. Dann ist wirklich Melone drin, aber nur, wenn das explizit draufsteht.
Das wusste ich tatsächlich auch nicht und das ist einfach mega lecker und ich habe es auch jeden Tag gegessen. Wie gesagt, es ist auch mega günstig, also geht ruhig in den Kombini rein, lasst euch nicht irritieren. Es ist nicht so teuer gegenüber einem Supermarkt, vielleicht 30, 40 Yen nur. Ich würde mir wünschen, wir hätten das auch so, aber ich glaube, das ist auch wieder so ein Wunschdenken. Amerika hat das tatsächlich, die haben diese 7-Eleven-Läden, aber die haben halt die amerikanische Variante. Da kriegst du halt ungesundes Essen, da kriegst du halt Hotdogs und Co. Die wollen das jetzt aber, glaube ich, dieses oder nächstes Jahr ändern, dass jetzt auch japanische Menüs in Amerika angeboten werden, auch gegen dem Übergewicht halt. Ja, dagegen anzukämpfen. Auf jeden Fall hilfreich. Wo wir gerade bei der Esskultur sind in Japan, ist es tatsächlich so, das weißt du bestimmt schon lange vor mir, dass das selber Kochen dort sehr teuer ist im Gegensatz zum Auswärtsessen. Deswegen, ihr braucht euch keine Sorgen zu machen, wenn ihr nach einem Restaurant, ich glaube, gefühlt ein kleiner Bereich hat um die 100 Restaurants, sei es einfach nur ein Nudelshop oder ein Udon-Shop und kann jedem empfehlen, der in den Sommer geht, esst kalte Udon oder kalte Soba. Kalte Somen sind auch sehr lecker. Es ist einfach mega lecker und ich habe es gefühlt jeden Tag gegessen und es ist mega erfrischend. Also lasst euch nicht abschrecken, nur weil es kalt ist. Es schmeckt einfach super. Ja, mich hat meine Kollegin auch schon angeguckt, weil ich habe ihr immer erzählt, dass wir manchmal auch Soba-Nudeln halt kalt essen und dippen. Sie war so, kalte Nudeln? So komplett unvorstellbar für Europäer. Wahrscheinlich Italiener würden jetzt die Hände über dem Kopf zusammenschlagen. Aber tatsächlich werden die sehr gerne gegessen und da gibt es auch nicht nur die Buchweizennudeln, sondern halt auch ganz normale Weizennudeln, halt Somen-Nudeln zum Beispiel. Die kann man teilweise im Sommer auch aus solchen Bambusrutschen in den Bergen essen. Dann kommen die so runtergerutscht, du kannst die mit den Stäbchen auffangen und dann dippst du die und isst die. Ja. Ich war in Shirakawa-go, vielleicht kennt das einige von euch, das ist halt ein kleines Dorf in Gifu, was auch sehr berühmt ist, weil es ein historisches Dorf ist und gehört, glaube ich, auch zu UNESCO-Kulturerbe, wo die Häuser noch original so stehen, wie sie halt vor, ich glaube, 100 Jahren oder so standen. Tatsächlich ist Japan auch mit Vorreiter, was die ganzen UNESCO-Weltkulturerbe angeht. Also auch zum Beispiel jetzt der Hiroshima Genbaku-Dome, der in meinem Video auch mit dabei war, der ist auch UNESCO-Welterbe und auch der Schrein auf Miyajima. Also da gibt es wirklich sehr, sehr viele Gebäude, die es wirklich sehenswert sind zu sehen, auch dieses Dorf. Genau, und da habe ich auch natürlich kalte Udon gegessen. Was halt der Nachteil in Shirakawa-go ist, es ist halt wie gesagt ein altes Dorf und da ist natürlich auch die Elektrizität bzw. die Klimaanlagen nicht vorhanden. Da hast du halt wirklich nur die Ventilatoren und weil es halt ein kleines Dorf ist, gibt es da auch wenig Schattenplätze. Da musst du halt tatsächlich vom Haus zu Haus laufen, damit du da halt ein kühles Plätzchen findest. War aber trotzdem sehr schön. Ich möchte es nochmal im Winter sehen, weil halt die Winterlandschaft dort noch mal ganz anders aussieht als im Sommer. Wobei ich sagen muss, in Shirakawa-go, ich glaube, ich habe keinen Ort gesehen, der mehr Reisfelder hat als dort. Also das war einfach mega. Ich hatte vielleicht ein bisschen Angst vor den Libellen, die waren ungewöhnlich groß. Was ist denn ungewöhnlich groß? Also ich kenne das aus Deutschland, dass sie halt so Handfläche groß sein können. Ja, ich glaube, vergleichen wir deine Handfläche mit meiner, die waren so groß wie meine Handfläche. Oh, okay, ja gut. Auf dem Dorf, wo ich herkomme, aus Norddeutschland, da kann es so welche auch mal geben, aber es ist sehr, sehr selten. Also, ja. Wobei wir jetzt nochmal bei Landschaften sind. Ich war auch in Tochigi, das kennst du natürlich auch. Ja, das ist die Heimat von meinem Mann. Genau. Da waren wir in eine Bergwanderung und die war mega, auch wie hier, mega heiß natürlich. Der einzigste vielleicht Nachteil oder Vorteil, je nachdem wie man das mag, sind die Zikaden im Sommer. Also in den Bergen ist das nochmal eine ganz andere Lautstärke als in der Stadt. Also die sind teilweise so laut, dass du deine eigene Stimme nicht mehr hören kannst, weil ich weiß nicht, wie viele dort leben. Oh, okay. Ich wusste nicht, dass es in Tochigi so schlimm ist, weil ich war immer so, ich finde die Zikadenklänge so romantisch und schön und Hikaru war immer so, was stimmt denn mit dir nicht? Weißt du, wie schlimm das ist, wenn nachts eine Zikade in dein Zimmer fliegt und du findest sie nicht und es ist so laut, du kannst nicht schlafen. Ich muss ihm recht geben, die sind echt laut und dann, wenn du in den Gebirgen bist und wo halt sich mehrere Tausende da versammeln, also das ist halt echt schon wie so eine kleine eine Sirene von einem Auto, die sind schon mega laut aber trotzdem, es war schön. Es hat einfach zur Landschaft gepasst, weil man das auch halt vielleicht jemand, der hier Animes guckt oder ähnliches und man da halt so einen Sommerausschnitt aus einer Folge und dann hört man die Zikaden, das ist tatsächlich genau so und ich könnte es jedem empfehlen, also allein die Tatsache, dass Japan aus 78% oder 80% Bergen besteht, muss man mal eine Bergwanderung dort gemacht haben. Sei es zum Fuji oder halt auch in Tochigi oder Saitama, lohnt sich auf jeden Fall.
Ja, die Zikaden heißt auch immer, dass sie den Sommer einläuten, weil es ist meistens so in Japan, dass erst die Regenzeit anfängt und nach der Regenzeit dann schlüpfen meistens die Zikaden. Das heißt, sobald die Zikaden anfangen zu brüllen, kann es meistens sein, dass dann halt auch der Sommer anfängt und es ab da richtig knackig heiß wird. Ja. Also ich hatte den Vorteil, weil ich habe oft von meinen japanischen Freunden gehört, dass der August die Regenzeit ist und es wird viel regnen, Taifun und ähnliches. Aber von den 14 Tagen, die ich dort war nur der letzte Tag regnerisch und zwar auch nicht so viel. Also vielleicht hatte ich einfach nur Glück mit dem Regen oder es stimmt nicht, aber kann ich hier einfach hiermit widerlegen. Also der August war nicht regnerisch oder taifunbehaftet, wobei ich gehört habe, jetzt kam gerade einer. Jetzt fängt es gerade an, Ja, genau. Also hatte ich vielleicht Glück. Also dann doch lieber Anfang August, falls ihr im Sommer hin möchtet, wegen den Festen. Also macht euch keine Sorgen, es ist nicht so schlimm, wie ihr denkt. Vielleicht später oder vorher im Juli und Juni vielleicht ein bisschen stärker mit den Regen. Aber so wie jetzt Anfang August, es war einfach perfekt.